heidenröslein sah ein knabe ein röslein stehen röslein auf der heiden war so jung und morgen schön lief er schnell es nahe zu sehen saß mit vielen freuden röslein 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 rot röslein auf der heiden knabe sprach ich breche dich röslein auf der heiden röslein sprach ich steche dich daß du ewig denkst an mich und ich will's nicht leiden röslein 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 rot röslein auf der heiden und der wilde knabe brach's röslein auf der heiden röslein wehrte sich und stach half ihr doch kein weh und ach mußte es eben leiden röslein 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 rot röslein auf der heiden ein feilchen auf der wiese stand gebückt in sich und unbekannt es war ein herzig feilchen da kam eine junge schäferin mit leichtem schritt und munterm sinn daher daher die wiese her und sang ach denkt das feilchen wär ich nur die schönste blume der natur ach nur ein kleines weilchen bis mich das liebchen abgepflückt und an den busenmatt gedrückt ach nur ach nur ein viertelstündchen lang ach aber ach das mädchen kam und nicht in acht das feilchen nahm ertrat das arme feilchen und sank und starb und freut sich noch und sterb ich denn so sterb ich doch durch sie durch sie zu ihren füßen doch so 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 so